In einem Bächlein helle, da schoss in froher Eil die launische Forelle vor Rübe wie ein Pfeil. Ich stand an dem Gestade und sah in süßer Ruh des muntern Fischleins Bade im klaren Bächlein zu. Ein Fischer mit der Rute wohl an dem Ufer stand und saß mit kaltem Blute wie sich das Fischlein wand, solang dem Wasser helle, so dacht ich nicht gebricht, so fängt er die Forelle mit seiner Angel nicht. In einem Bächlein helle, da schoss in froher Eil die launische Forelle vor Rübe wie ein Pfeil. Ich stand an dem Gestade und sah in süßer Ruh des muntern Fischleins Bade im klaren Bächlein zu. Ein Fischer mit der Rute wohl an dem Ufer stand und saß mit kaltem Blute wie sich das Fischlein wand, so lang dem Wasser helle, so dacht ich nicht gebricht, so fängt er die Forelle mit seiner Angel nicht. In einem Bächlein helle, da schoss in froher Eil die launische Forelle vor Rübe wie ein Pfeil. Ich stand an dem Gestade und sah in süßer Ruh des muntern Fischleins Bade im klaren Bächlein zu. Ein Fischer mit der Rute wohl an dem Ufer stand und saß mit kaltem Blute wie sich das Fischlein wand, so lang dem Wasser helle, so dacht ich nicht gebricht, so fängt er die Forelle mit seiner Angel nicht. Du bist auch ein Fischlein mit seiner Angel nicht denn doch, der ist ein bisschen wichtig. Ich faszinend die Fischleinwand in der Richtung, aber ich hoffe, dass wir uns nicht brennen. Geht das Fischleinwand, und dann bin ich mich nicht beendet. Ich faszinend die Fischleinwand, die Fischleinwand in der Richtung, sie macht sich nicht bedenken. Ich faszinend die Fischleinwand,